meine Lieben, ich begrüße euch recht herzlich zu diesem Video. Welcome to this video on the Dream Island. Just relax and watch the waves, the moving waves and the overwater villas, bungalows side by side. Und es geht jetzt gar nicht darum, welche Sprache ich spreche. No matter which language I'm talking to you. Es geht nur um das Hier und Jetzt. It's just about being here and now and being yourself and breathing, letting go. Lass deinen Atem einfach fließen. Versuch mir zu vertrauen, meiner Stimme zu vertrauen. Lass dich tragen von den Naturgeräuschen, dem Wind. Just listen to the wind. Don't judge yourself or your thoughts or your emotions. Just let it be. As the famous song has been telling us. Just be yourself and let it be and let it go. Every emotion is good enough. You are good enough in this situation. Just try to allow yourself to relax and be yourself. And your thoughts, no matter what thoughts you might have, they are not important now. The only thing that is important is to be yourself and be in the moment. Don't judge yourself. Just listen to my voice and to the waves. Look at the sand. Watch the waves. Schau dir die Wellen an. Beurteile dich nicht. Lass es einfach so sein, wie es ist. Versuch auch dieses Video nicht zu beurteilen. Nur für diese paar Minuten versuch, deinen inneren Kritiker da im Meer zu versenken. Schmeiß den ganz weit weg. Throw your inner judge away for these minutes while you've been watching this video, while you've been listening to my voice. Throw the inner judge away. I think he is able to swim, so he'll probably survive and come back. So there's nothing at all to be upset or to worry. You're good enough. Du bist gut genug, so wie du bist. Du brauchst nichts abzuliefern. Versuch für die Minuten dieses Videos, dich darin zu üben, nicht immer alles zu beurteilen. Versuch dieses Video wirklich zu nutzen, dir diese Erlaubnis zu geben, einfach nur im Augenblick zu sein, deinen Atem fließen zu lassen, im Wind und in der Bewegung der Wellen. Einige Leute sind hier am Schnorcheln, eine kleine Familie sitzt am Beach, am Strand. Versuch auch ein bisschen zu lächeln, den Mundwinkel hochzuziehen. Es tut auch gut, als wenn du den Mundwinkel wirklich so hinunterhängen lässt. Just try a little smile. It sounds ridiculous, I know, but your inner judge, you've thrown him just away, so it doesn't sound ridiculous at all, and it's not. It's okay. It's okay to smile, and it's okay to be tired and to relax now, to be sleepy. This is a very important time for you now, just to allow yourself to be yourself and to be now and here in this moment on the island of your dreams. Let it go, let it be. But always keep in your mind that you are good enough. Whatever you do, whatever you think, you're good enough. You needn't be the best. I'm not the best. I sometimes would like to be the best.
try my best to be good enough. But it's enough to be good enough, I can tell you. I promise you. Trust me. Believe in these verses. Don't shout like the little girl. Just shout at your inner judge and throw him away for these moments where you really exercise yourself in being yourself and being satisfied, not wanting more and more and more, being in this challenge all the time. No, it's useless, I can tell you. Sei einfach du selbst. Lass gut sein. Versuch nicht ständig in einem Wettbewerb zu sein gegen dich selbst. Lass dich nicht von deinem inneren Richter oder deiner inneren Kritikerin alle machen und unter Stress setzen. Glaub mir, bringt dir nichts. Ich kann dir versprechen, dass es dir mehr bringt, wenn du dir mal so eine Auszeit für die Seele gönnst, wenn du hier und jetzt bist, wenn du dich darin übst und trainierst, mal wertneutral zu sein und nicht ständig mehr von dir zu erwarten, als gerade ist, dich nicht ständig unter Druck zu setzen, nicht ständig irgendeine Aufgabe aufzuhalten, sondern einfach mal dich drin zu üben. Exercise yourself in being just in this moment. Just be. Sein, einfach nur da sein. Nichts tun müssen, Atem fließen lassen. Enjoy. Try to enjoy. Just do it. Do it for yourself. For these moments of your life. Worthy moments. Kostbare Momente sind das jetzt, die du mit mir geteilt hast. Und ich bedanke mich bei dir dafür, dass du diese Momente mit mir geteilt hast, hier auf deiner, auf meiner, auf unserer Trauminsel. Dann werden Träume wahr, wenn du in dir verankern kannst, dass du gut genug bist. Dreams will become true if you can really believe that it's enough to be good enough and to be yourself. Not reaching out for anything else and always being under pressure, it's useless, believe me. Just be yourself, that's good enough. Congrats. And thank you very much for sharing these moments with me on our dream island. Maybe you hear the water plane. I can't see it because of the clouds. Have a nice day. Enjoy. Ich freue mich, wenn du hier wiederkommst, auf diesem Kanal, kostenloses Abo da lässt und in unserer Community deinen Beitrag leistest, indem du eben nichts tun musst, außer du selbst zu sein, wertschätzend zu sein und diese Fähigkeit immer wieder hier mit uns, mit mir auf verschiedenste Art und Weise zu trainieren. Nicht immer alles in eine Schublade stecken zu müssen, nicht immer alles sofort verstehen und beantworten und lösen zu müssen, sondern einfach zu leben, lebendig zu sein, da zu sein, unterschiedliche Gefühle zu haben, nicht in Panikversion zu beraten. Just be yourself. This is good enough. It's more than I can ever expect. Hab einen schönen Tag.